Psalm 86, ein Gebet von David. Höre mich, Jahwe, und antworte mir, denn ich bin elend und arm. Bewahre mein Leben, ich gehöre doch zu dir. Hilf deinem Sklaven, der dir vertraut, du bist doch mein Gott. Sei mir gnädig, mein Herr, zu dir rufe ich den ganzen Tag. Herr, schenk deinem Sklaven wieder Freude, ich habe großes Verlangen, bei dir zu sein. Denn du, Herr, bist gut und zum Vergeben bereit. Groß ist deine Gnade für alle, die zu dir rufen. Jahwe, hör doch auf mein Gebet, achte auf mein lautes Flehen. Am Tag meiner Not ruf ich dich an, denn du wirst mich erhören. Keiner der Götter ist wie du, Herr, und nichts kommt deinen Werken gleich. Alle Völker, die du schufst, werden kommen und dich anbeten, Herr, und deinen Namen ehren. Denn du bist groß und wundertätig, du bist Gott. Du allein. Lehr mich, Jahwe, deinen Weg. Ich will leben in deiner Wahrheit. Gib mir nur dieses eine Verlangen, dich und deinen Namen zu fürchten. Von ganzem Herzen will ich dich preisen, Herr mein Gott, und deinen Namen ewig ehren. Denn deine Gnade ist groß über mir. Aus der tiefsten Totenwelt hast du mein Leben gerissen. Unverschämte Leute greifen mich an, Gott. Eine Bande von Gewalttätern will mir ans Leben. Sie alle fragen nicht nach dir. Aber du, mein Herr, bist Gott, barmherzig und gnädig, sehr geduldig und reich an Güte und Treue. Wende dich mir zu und sei mir gnädig, schenk deinem Sklaven deine Kraft und rette den Sohn deiner Magd. Schenk mir ein Zeichen deiner Güte, dass meine Hasser es sehen und sich schämen, weil du, Jahwe, mir geholfen und mich getröstet hast. Psalm 87. Ein Psalmlied der Nachkommen Korachs. Seine Gründung liegt auf den heiligen Bergen. Jahwe liebt die Tore der Zionsstadt noch mehr als alle Wohnstätten Jakobs. Herrliches wird von dir gesagt, du Gottesstadt. Ich rechne Ägypten und Babylon zu denen, die mich kennen. Dann aber auch die Philister, die Tyrer und die Nubier, von denen man sagt, dieser ist dort geboren. Doch von Zion wird man sagen, jeder hat das Heimatrecht in dir. Und der Höchste befestigt die Stadt. Wenn Jahwe alle Völker verzeichnet, schreibt er, dieser hat in Zion Heimatrecht. Singend und tanzend werden sie dann sagen, Zion, in dir sind wir daheim. Psalm 88. Ein Psalmlied der Nachkommen Korachs, dem Chorleiter, zu singen auf schwermütige Weise. Ein Lehrgedicht von Heman, dem Esrachiter. Jahwe, Gott meines Heils, Tag und Nacht schrei ich zu dir. Lass mein Gebet zu dir kommen, hör doch auf mein Rufen. Mit Leid bin ich gesättigt, mein Leben ist dem Tode nah. Ich werde schon zu den Toten gezählt, ich bin wie ein Mann ohne Kraft. Ich bin wie einer, der schon im Massengrab liegt, ein Erschlagener,
an den du nicht mehr denkst. Deine Hilfe erreicht ihn nicht mehr. Du hast mich in die tiefste Grube gelegt, in die finstersten Tiefen. Schwer liegt dein Zorn auf mir, mit all deinen Wogen drückst du mich nieder. Meine Freunde hast du von mir entfernt, sie wenden sich mit Abscheu von mir ab. Ich bin gefangen und kann nicht heraus, meine Augen vergehen vor Elend. Jeden Tag rufe ich zu dir, Jahwe, und strecke meine Hände nach dir aus. Wirst du an den Toten Wunder tun? Sollen die Gestorbenen dich preisen? Wird man im Grab von deiner Gnade erzählen, im Abgrund von deiner Treue? Werden in der Finsternis deine Wunder bekannt und deine Gerechtigkeit im Land des Vergessens? Ich aber, Jahwe, ich schreie zu dir, jeden Morgen empfängt dich mein Gebet. Warum, Jahwe, verabscheust du mich, verbirgst du dein Gesicht vor mir? Elend und todkrank von Jugend auf, trage ich erstarrt deine Schrecken. Wie ein Feuer rast dein Zorn über mich hin, deine Schrecken vernichten mich, wie tödliche Fluten dringen sie auf mich ein, von allen Seiten bedrohen sie mich. Freunde und Nachbarn hast du mir entfremdet, mein einziger Begleiter ist die Finsternis. Psalm 89, ein Lehrgedicht von Ethan dem Issachiter. Von den Gnadentaten Jahwes will ich ewig singen, mein Mund soll den Generationen deine Treue verkünden. Ja, ich sage, deine Gnade ist auf ewig gebaut, deine Treue steht fest wie der Himmel. Ich schloss einen Bund mit meinem Erwählten und schwor meinem Diener David, deinen Nachkommen gebe ich ewigen Bestand. Für immer wird dein Könighaus bestehen. Der Himmel preist deine Wunder, Jahwe, die Versammlung der Engel deine Treue. Wer über den Wolken ist so wie Jahwe? Wer von den Göttern gleicht ihm? Gott ist gefürchtet im himmlischen Rat. Ehrfurcht packt alle, die rings um ihn sind. Jahwe, allmächtiger Gott, wer ist wie du? Mächtig bist du, Jahwe, und deine Treue ist rings um dich her. Du beherrschst das Ungestüm des Meeres. Wenn seine Wellen toben, stillst du sie. Du hast Ägypten wie einen Durchbohrten zertreten, mit starkem Arm hast du deine Feinde zerstreut. Dir gehört der Himmel, du besitzt auch die Erde. Du schufst die Welt und alles, was sie erfüllt. Norden und Süden hast du gemacht, Tabor und Hermon jubeln dir zu. Dein ist der Arm mit gewaltiger Kraft, dein die siegreich erhobene Hand. Gerechtigkeit und Recht stützen deinen Thron, Gnade und Wahrheit gehen her vor dir. Wie glücklich ist das Volk, das den Festjubel kennt. Sie leben im Licht deiner Nähe. In deinem Namen freuen sie sich jeden Tag. In deiner Gerechtigkeit richten sie sich auf. Denn der Ruhm ihrer Stärke bist du, und durch deine Gunst vermehrst du unsere Kraft. Denn unser König gehört Jahwe, unser Schild Israels, heiligem Gott. Damals sprachst du in einer Vision, du sagtest zu denen, die dich lieben, einen Helden habe ich zum Helfer gemacht, einen Erwählten erhöht aus dem Volk.
ich habe meinen Diener David gefunden und ihn mit heiligem Öl zum König gesalbt. Ich halte ihn immer fest und stärke ihn durch meine Macht. Kein Feind soll ihn bedrängen, kein Aufrührer ihn bezwingen. Seine Bedränger zerschlag ich vor ihm, und die ihn hassen, stoße ich nieder. Meine Treue und Gnade sind ihm sicher, und durch meinen Namen wächst seine Macht. Ihm unterwerfe ich das Meer und auch die großen Ströme. Er wird zu mir sagen: Du bist mein Vater, du bist mein Rettungsfelsen und mein Gott. Ich mache ihn zum erstgeborenen Sohn, zum größten aller Könige der Erde. Meine Gnade will ich ihm ewig bewahren. Ich stehe zu meinem Bund mit ihm. Sein Geschlecht bleibt für immer eingesetzt und sein Thron, solange der Himmel besteht. Wenn seine Söhne meine Weisung verlassen und nicht nach meinen Rechten leben, wenn sie meine Gesetze entweihen und meine Gebote nicht halten, dann bestrafe ich ihr Vergehen mit dem Stock, ihre Ungerechtigkeit mit Schlägen. Aber meine Gnade entziehe ich ihm nicht, und meine Treue verleugne ich nicht. Ich werde meinen Bund nicht entweihen, meine Zusagen ändere ich nicht. Einmal schwor ich bei meiner Heiligkeit: Ich werde David niemals belügen. Sein Geschlecht soll ewig bestehen. Sein Thron sei beständig wie die Sonne. Er stehe ewig fest wie der Mond. Denn dieser Zeuge in den Wolken ist treu. Und doch hast du verstoßen und verworfen. Du wurdest zornig auf deinen Gesalbten, hast den Bund mit deinem Diener widerrufen, seine Krone in den Schmutz getreten. All seine Mauern hast du eingerissen, seine Burgen in Trümmer gelegt. Alle, die vorbeikommen, plündern ihn aus. Den Nachbarn dient er zum Gespött. Seinen Bedrängern gabst du den Sieg. Alle seine Feinde hast du erfreut. Sein Schwert hast du stumpf werden lassen, ließest ihn im Kampf nicht bestehen. Seinem Glanz hast du ein Ende gemacht, seinen Thron zu Boden gestürzt. Du hast ihn vorzeitig alt werden lassen, mit Schimpf und Schande ihn bedeckt. Wie lange noch, Jahwe, willst du dich ständig verbergen? Lodert dein Zorn noch wie Feuer? Denk doch daran, wie vergänglich ich bin, zu welcher Nichtigkeit du die Menschen erschufst. Wo ist der Mann, der unsterblich ist, der sein Leben aus der Macht des Todes befreit? Herr, wo sind deine früheren Gnadenerweise, die du David bei deiner Treue geschworen hast? Herr, denk doch daran, wie man deine Diener beschimpft, wie ich es von den vielen Völkern ertrug, wie deine Feinde höhnten, Jahwe, wie sie deinen Gesalbten auf Schritt und Tritt verlachten. Gepriesen sei Jahwe für immer. Amen. Ja, Amen. Das vierte Buch der Psalmen. Psalm 90. Ein Gebet von Mose, dem Mann Gottes. Herr, du selbst warst unsere Wohnung
in jeder Generation, noch ehe die Berge geboren waren und du die ganze Welt in Wehen erschufst, warst du, Gott, da und bist in alle Ewigkeit. Du führst die Menschen zum Staub zurück und sprichst: Kehrt wieder, Adams Kinder, denn 1000 Jahre sind für dich wie der Tag, der gestern verging, wie eine Wache in der Nacht. Du schwemmst sie hinweg, es ist wie ein Schlaf, und am Morgen sprießen sie auf wie das Gras. Am Morgen blüht und wächst es auf, am Abend ist es welk und verdorrt. Durch deinen Zorn vergehen wir, durch deinen Grimm sind wir bestürzt. Unsere Sünden liegen offen vor dir. Was wir verborgen haben, bringst du ans Licht. Dein Zorn lässt unsere Tage verrinnen, lässt unsere Jahre wie einen Seufzer vergehen. Unser Leben dauert nur 70 Jahre, 80, wenn es voll Kraft war, und das meiste davon war nur Mühe und Last. Schnell geht es vorbei, und schon fliegt es davon. Wer kennt denn die Macht deines furchtbaren Zorns? Wer nimmt sich das wirklich zu Herzen? So lehre uns doch, unsere Tage zu zählen, dass Weisheit in unser Herz einzieht. Kehr zurück, Jahwe, wie lange noch? Hab doch Erbarmen mit uns, deinen Sklaven, mach uns schon am Morgen mit deiner Gnade satt, dann sind unsere Tage von Freude und Jubel erfüllt. Erfreue uns so viele Tage, wie du uns gebeugt hast, so viele Jahre, wie wir das Unglück sahen. Lass an deinen Sklaven sichtbar werden dein Tun, deine Herrlichkeit an deinen Kindern. Herr, unser Gott, zeig uns deine Freundlichkeit, lass unsere Arbeit nicht vergeblich sein, ja lass gelingen, was wir tun. Kapitel 18, Vers 1. Wer sich absondert, geht nur seinen Gelüste nach. Gegen jede Einsicht wehrt er sich. Vers 2. Ein Narr will eine Sache nicht verstehen. Er will nur zeigen, was er meint. Vers 3. Mit dem Frevler kommt die Verachtung und mit der Schande die Schmach. Vers 4. Die Worte eines Menschen können tiefe Wasser sein, ein sprudelnder Bach, eine Quelle der Weisheit. Vers 5. Es ist nicht gut, Partei für den Schuldigen zu nehmen und dem Gerechten sein Recht zu verweigern. Vers 6. Die Reden eines Narren stiften Streit, und sein Mund schreit, bis er Prügel bekommt. Vers 7. Die Worte eines Narren sind sein Untergang, seine Lippen bringen ihn zu Fall. Vers 8. Die Worte des Verleumders sind wie Leckerbissen, man verschlingt sie mit großem Appetit. Vers 9. Wer seine Arbeit nachlässig tut, ist wie einer, der alles zerstört. Vers 10.
Wie ein fester Turm ist der Name Jahwes. Der Gerechte läuft zu ihm und ist in Sicherheit. Vers 11. Sein Vermögen hält der Reiche für eine sichere Stadt. In seiner Einbildung ist es ein verlässlicher Schutz. Vers 12. Vor dem Sturz will mancher hoch hinaus, doch der Ehre geht Demut voraus. Vers 13. Wer Antwort gibt, bevor er zuhört, ist dumm und macht sich lächerlich. Vers 14. Der Mut eines Menschen überwindet die Krankheit. Doch wer hilft einem lebensmüden Geist? Vers 15. Ein verständiger Mensch erweitert sein Wissen, spitzt die Ohren und lernt immer mehr. Vers 16. Geschenke öffnen viele Türen, selbst zu den Großen geleiten sie dich. Vers 17. Wer als Erster aussagt, hat scheinbar Recht. Doch dann kommt sein Gegner und stellt es in Frage. Vers 18. Das Los beendet den Streit und bringt die Mächtigen auseinander. Vers 19. Ein getäuschter Bruder ist wie eine verschlossene Burg, wie ein Festungsriegel der Streit mit ihm. Vers 20. Von der Frucht des Mundes wird der Körper satt. Vom Erfolg der Lippen kann man leben. Vers 21. Die Zunge hat Macht über Leben und Tod. Wer sie gut nutzt, genießt ihre Frucht. Vers 22. Wer seine Frau gefunden hat, hat Gutes gefunden. Und dazu das Gefallen Jahwes. Vers 23. Der Arme muss bescheiden fragen, der Reiche antwortet hart. Vers 24. Viele Gefährten gefährden dich. Ein echter Freund ist treuer als ein Bruder.